Entschuldigt, ich habe einen trockenen Hals von der Arbeit und ich habe da heute viel zu wenig Öl getrunken. Weil einfach Chaos. Aber das hat mich davon nicht abgehalten, nochmal erhöht die Panzerung der Türme, erhöht die Reichweite des Radars, Taschen, erhöht die Fassung. Ach so, das ist für mein Medi-Zeug. Trefferpunkte des Scheiß. So, willst du Bremse? Beschießkugeln die Gegner einfangen. Ach, das ist cool. Heilt den Spieler, das ist auch cool. Mit Stasis zum Freischalten. Stasis. Ach da, den. Ah. Ach so, und der. Ah, ich glaube jetzt. Das sind die Level 1 Türme hier. Der und der. Und der. Und dann sind das hier die Level 2 Türme. Dann hier hinten wäre dann Level 3 Turm. Glaubt. Weiß ich nicht. Glaube ich. Was war denn hier? Nimm keinen Schaden von Schädeln. Ja, das mache ich erst, wenn ich die bessere, also die Waffen mit dem besseren Radius habe. Bitte 15 Grunze, was ist denn eine Grunze? Benutze nur elektronische Gewehre? Ja. Werde ich doch mal ablegen. Kann ich da und gar nicht drauf auswählen. Halt die Trefferpunkte des Überleben bei mindestens. Ja, also hört sich ja nicht so kompliziert an. Wollen wir mal unser versuchen. Und ich lebe hier am Anfang. Und warum lebe ich am Anfang des Levels? Na los, oh Leute, geht und versteckt euch in einer Ecke. Okay, ich schütze euch. Ich finde das so geil, dass mit der Baseball-Cap da oben läuft. Warum mache ich denn keinen Schaden? Warum mache ich keinen Schaden? Ah, ich hätte doch die andere Waffe mit ausrüsten sollen. Boah, was ist das denn? Oh, der ist tot. Hier gibt Kohle. Und was? Tot. Tot. Die 1 geschafft. Von 5. Und die geht jetzt auch so. Ja, jetzt geht's irgendwie mit dem Schaden. Was gerade lag? Ich weiß es nicht. Ich hab echt keine Ahnung. Aber nicht so ganz cool. Von mir oder von denen? Wovon ist die die über 60%? Ich hoffe von mir. Weil das wäre für mich persönlich wirklich leichter. Bei Sachen beschützen bin ich immer schlecht gewesen. Schon immer. Auch im Verlieren. Ich kann nicht verlieren. Also verlieren. Ich wollte damit jetzt nicht sagen, dass ich ein schlechter Verlierer bin oder so. Sondern nur, dass ich nicht extra verlieren kann. Ja, falscher Knopf. Also, zum Beispiel, du willst deine Freundin gewinnen lassen, weil sie einen schlechten Tag hatte und du ihr was Gutes sozusagen damit tun willst. Und dann gewinne ich immer erst. Also wenn ich irgendjemand sozusagen damit was Gutes tun will, weil er mich vorher bitte, kannst nicht mehr verlieren. Egal was, also Mau Mau, Poker oder 31 oder, dann verliere ich eigentlich nie. Aber wenn ich dann, also war ein, zwei Mal im Casino und hab da Poker gespielt, wollte natürlich den großen Loot haben, ich bin ja so gut in Karten spielen. Nicht den großen Loot, und das große Geld sozusagen, also ein bisschen Taschengeld sozusagen aufpulvern. Aber irgendwie hat das nie so ganz geklappt, wie ich das vorhatte. Leider. Sehr cool, also wenn das auch im Casino klappen würde. Aber ich weiß eben nicht, ich muss ganz ehrlich sagen, ob irgendwo glaube ich nicht dran, dass das Casino nur betrügt, man dann nicht nur einen großen Gewinn rausgehen kann. Aber irgendwo
denke ich mir so, es kann sein, dass da so ein bisschen die Finger mit dem Spiel haben, was die genauer verlieren angeht. Aber wissen tue ich das natürlich nicht. Das wäre cool. Vor allem, wenn ich wüsste, wenn wir betrügen und mit dann gegen die Betrügerei wehren können. Das wäre cool. Das wäre cool. Das wäre richtig cool. Würde ich ja ordentlich cool, aber müsste ich gar nicht arbeiten. Ja, okay, ich muss dann so sagen, ich müsste, denke ich mal, trotzdem arbeiten. Weil dann wird mir einfach dicker auf den Kopf fallen. Und ich muss dann so sagen, die ganze Zeit hier YouTube-Videos machen, also neben, also rein theoretisch YouTube-Videos und nebenbei her in der Spiele ordentlich absagen. Ich glaube, das ist ja auch kein Leben für mich, das wäre mir zu langweilig. Ich habe einen ordentlichen Job, verdiene ordentlich, kann mir mal ab und zu was leisten. Und es ist eigentlich alles ganz gut. Ich finde es schön. Ja, 293. Wenn ich das gerade aus dem Augenblick richtig gesehen habe. Also es ist schön, dass du dann manchmal ja, hier das Feuer von meiner Elektrowaffe einzusetzen. So. Reparieren. Reparieren. Wo ist der Turm? Da. Reparieren. So. Ah, shit. Und verloren. Weil ich nicht auf mein Live geachtet habe. Das waren ca. 50%, die ich jetzt gerade hatte. Die nur noch hatte. Alles gut. Da muss ich nochmal aufholen. Vielleicht kann man mit mehr Waffen. Welle 5 geschafft. Yeah, ich dachte, wir wären erlöst. Nein, seid ihr nicht. Aber ich konnte ja ganz gut beschützen, so wie das ausschaut. Ah, mich ja stört das nicht. Also ich doch mal ein bisschen was kann. 15 Grunzer. Oh, das habe ich auch geschafft. Das Überleben. Ah, cool. Nicht mein eigenes. So. Nehmen wir da wieder einen Shop. Dann hier. Ausrüsten. Verbessern. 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 Gibt zwar bestimmt was Schlaueres. Hätte die kaufen können. Aber egal. 13. Ich denke mal nicht, dass sich das so schnell ändern wird. Sonst kann ich ausrüsten. Ah, ich kann ja in der Order. Der doof. Ja, den konnte ich doch. Kann ich genug ausfallen. Ah, schade. Ich bin ja in der Order. Und bei dem oder den. Das ist doof. Da füllt man am anderen auch mit 2 Fähigkeiten ein. Der war das, ne? Ja. Ich weiß zwar immer noch nicht, was Grunze sind, ob das kann. Ja, aber wir haben falsches. So, Korb, Kamikaze, Zugträger, Monobiker, Säurespinnen, Alien. Und das hier? Ah, das sind Alien. Grunzer, ach, die sind wir. So. Säurespinnen. Bitte funktionieren das. Ach, da, ich will loslegen. So. Hi. Na los, Leute, geht und versteckt euch in der Ecke. Okay, ich schütze euch. Auf dem kleinen Bildchen von meiner Figur habe ich die Rüstung nicht. Ich bin immer noch im Top wie im ersten Level zum Beispiel. Also solange bis ich mir die Rüstung gekauft hätte. Dann weiß ich gar nicht mehr, wenn ich nicht gemacht habe. Und dann zwischendurch. Zack. Ja, jetzt reicht's ja, denke ich mal, wenn ich sicher müssen wir auch überlegen. Beendet werde ich bestimmt hier nicht. So, ein Grund weniger. So. Und noch eure Kohle. Lasst die in Ruhe. Lasst die in Ruhe. Bin schnell da drauf. So. So, hier wieder diese Dreier-Kombo. Muss man unbedingt mal noch so 1, 2 Damage-Stürme freischalten.
Das wäre ganz hilfreich. Weil hier in diesem Überlappenden ist man extrem langsam. Das finde ich cool, dass wir an sowas gedacht haben und so Kleinigkeiten halt. Ist ja auch nicht immer so. Die Kleinigkeiten, die von einem Gamer, also einem Spieler selber auffallen, müssen wir nicht unbedingt auch von den Mittlern auffallen. Aber finde ich cool, dass wir an sowas denken. Aber es kommt mir so vor. Nee, das ist wirklich so. Deutlich langsamer da drin. Oh, meins. Hier laufe ich ja fast normal. Ich glaube sogar. Nee, ich glaube etwas langsamer. Aber nicht viel. Kaum was. Komm runter. Stirb. Komm runter. Stirb. Bitte. 11 und 15. Und vielleicht müssen wir hier gleich nochmal durch. Da ist noch einer. Stirb. Da. Komm, mein Bot. Kämpfe mit mir. Ich finde das cool. Also ich finde die Fähigkeit eigentlich ganz sinnvoll. Zwar macht sie glaube ich kaum Schaden. Also wenn denke ich mal nicht so arg viel. Aber jedes bisschen hilft weiter. Manchmal macht es auch 1% mehr Damage aus, dass man einfach gewinnt oder verliert. So ein Prozent, obwohl das eine 1. Das kann schon ganz schön was ausmachen. Und ich habe die 14 runter. Level 4 geschafft. Selbst Menschen und wehren. Aber das finde ich ja nicht besser. Jetzt kann man da noch zwischendurch ein bisschen durch die Gegend. Könnt mal gucken, ob hier irgendwo, das mache ich später, ob hier irgendwo was versteckt ist. Dann trigger ich die Zombies vorher nicht. Ich muss ja die Überlebenden beschützen. Hier was? Die Schnelle? Soll ich hier was auf die Schnelle? Oh. Und hier aufgefüllt. Ach, ich kann jetzt mal eben gucken. Eben schnell gucken. Hier ist ein Medikit. Brauchen wir nicht. Hier sind nochmal extra Kristalle. Ja, scheint nicht so, dass hier irgendwas versteckt wird. Woher ist es gut genug versteckt, dass ich es auf die Schnelle nicht finde? Ja, voll. So. Ja. Hier sind auch unsichtbare Wände. Die auch immer ganz cool. Fand ich ja zum Beispiel an Dark Souls. Dark Souls habe ich mir, also da hatte ich viele Oblivion gespielt und so. Und Skyrim. Und ich wollte halt einfach sowas in der Art, nur anders. Halt dunkler und gefährlicher und so. Und weil ich hier beim Geschäft und bei mir hier in der Stadt hat ihm das so erzählt, also den Verkäufer. Und so, ja, ich könnte das hier anbieten. Da hat er mir dann Dark Souls Collectors Edition. Ich habe das Spiel so verflucht, aber gleichzeitig so vergöttert, weil es war einfach, weil es schwer. Vor allem, ich bin einer der, wie euch aufgefallen ist, der ungerne blockt sozusagen. Und ja, es war einfach dann mal was komplett anderes, als ich sonst gespielt habe. Ah, guck mal, da kann ich mir jetzt auch die Hütte kaufen. So, ich könnte mir hier aber schießt Eiskugeln. Pfeiler. Ne, verschießt Eiskugeln. Ist glaube ich besser. Können wir den noch einmal aufpinken. Bitte nochmal besser. Dann, was haben wir denn hier? Die Anlage. Gibt es 10 Stalker, Spiele für 120 Sekunden kritische Bindung Lebensmittel. Das ist nicht schlecht, ne? Bitte 5 Stalker mit der AK 47. Haben wir hier, nehmen keinen Schaden von Säurespind. Finde alle Fragmente, töte 45 Säurespind. Ganz ehrlich, dann rüste ich hier mal meinen den AK aus. Jetzt braucht die erstmal. Verbessere die. Und dann, das war das? Ja, gut, mit der AK.